Psychoaktiv Substanzen, ob legal oder illegal, üben eine gewisse Faszination auf die Menschheit aus. Gerade in der Zeit, wo ihr jung ist, sich ausprobiert. Cannabis, Alkohol, Kokain, Ecstasy, MDMA. Vom Ausprobieren über den gelegentlichen Konsum bis an die Aufhängigkeit kann der kurze Weg sein. An einen, den den selber nicht realisiert. Für mich war das mehr krass so. Ich bin kein Junkie. Ich die sonst eine Sohn, ich gehe arbeiten. Ich bezahle meine Rechnung, ich habe keine Schulden. Okay, ich trinke gerne, ja an. Zuchtberatung Impuls aus einem Urlaubsstall. Nicht just für Junker, die an die Aufhängigkeit geraten sind, auch für Minderjährige, die beim Konsumieren erwischt und gemeldet werden. Peut-être il fumait avant et j'ai jamais remarqué. Et c'est triste quand même pour une mère de ne pas remarquer que son fils il fume du cannabis. Wie gesagt, da bist von Impuls aus. Was sind Möglichkeiten für Beratung und Therapie? Und welche Rolle könnte der Präventionsarbeit an den Schulen so? Alle Jonken die konsumieren, haben direkt eine Suchtproblematik. Par contre, wir haben ganz viele Jonker, die konsumieren, das ein anderes Problem haben drin. Ein Abblick an die Suchtberatung von Minderjährigen und jungen Erwachsenen. Est-ce qu'il y a des moments où tu fumes plus que d'autres? Non. Oui. Non. Toi, pour toi, c'est plutôt quelque chose de constant? Wir sind am Gara Cartier an der Räumlichkeiten von Impuls an einem sogenannten Choice Group, den zur selektiver Prävention zählt. Selon vous, quel est le risque de mourir d'une overdose? Alcool et cannabis. Die Jungen, die hier hinkommen, sind meistens beim illegalen Konsumieren erwischt gehen. Sie haben Zigaretten, Alkohol oder Cannabis, teils von der Polizei, der Douane oder an der Schule. Just in Ausnahmefällen kommen die Jugendlichen freiwillig oder gehen von ihren Eltern geschickt. Le risque de souffrir d'une maladie mentale pour l'alcool, c'est 2. Et le cannabis, c'est 4. Est-ce que ça vous étonne? Wie das es sich um Minderjährige handelt, geht im psychoedukative Gruppe immer ein gemeinsames Gespräch mit den Eltern voraus. Eine Entrevue, die nicht just für die Jungen, sondern auch für die Eltern dax ein Challenge ist. Natürlich haben wir auch Eltern, die für die jetzt ganz, ganz schwer ist, auch überhaupt bei euch zu kommen. Verschiedene Eltern sind da, voilà, sie sind so erstaunt, wo es der Grenacht sind halt auch Rosen über die ganze Situation. Und das ist auch nice, an dem Moment sie zu beruhigen, dass es am Anfang eine Hilfsmaßnahme ist. Il était attrapé par la police avec 6 jeunes dans la voiture et après j'ai reçu une lettre à la maison comme il devait se présenter chez Impulse. C'était pas facile, hein. Ça m'a tombé quand même du ciel parce que les drogues pour moi c'est interdit. J'ai jamais cru que mes enfants ils allaient faire ça. Jamais. Nur der Entrevue wird dezidiert, wie es für die Jungen weitergeht. Sie wird mit einer individuellen Therapie oder eben an der psychoedukative Gruppen die Choice respektive Prost teschen. Hier müssen die Jungen 3 bis 4 Seancen a 3 bis 4 Stunden absolvieren, für ein Zertifikat zu kriegen, den du noch und den Parquet geschickt wird. Le pro et le contre fumer. Le positif, le négatif. Ziel von den interaktiven Gruppen ist es, die Jungen zu erreichen, ihnen auf ihre Fragen zu antworten und ihnen zu ermöglichen, ihren eigenen Konsum kritisch hinterfragen zu können. Weil viele Minderjährige aber nicht freiwillig hinkommen, ist es nicht immer so einfach, auch wirklich um die Jungen herumzukommen. Hey, on se réveille. On a l'impression que c'est une punition là. Et vous fumez? C'est quoi alors? Qu'est-ce que vous avez écrit? Donc si vous dites je fume, ouais, les effets positifs de fumer, c'est pour avoir faim et puis pour se sentir fatigué, c'est tout. Ce serait ça, c'est tout. Auch beim Nicolas hat es damals mit Cannabis und Alkohol angefangen. Sein ersten Joint hat er mit 14 gefilmt, heute ist er 20 Jahre alt. Bonjour. Un jus d'orange, s'il vous plaît. Merci. Sein Konsum hat sich damals löserlos gesteigert und hat sich irgendwann auch auf andere Drogen ausgebreitet. Kokain, Ecstasy, Shrooms. Und auf einmal waren an einem richtig steifen Loch. Wir sind dabei rausgegangen von bei mir daheim. Kontakt mit den Kollegen habe ich auch komplett aufgebracht. Ich habe den ganzen Tag nicht mehr noch konsumiert. Ich habe nichts gemacht, wenn ich nichts zu konsumieren hatte.
Mit 21 gouf de Nicola eng echte Käier an der Psychiatrie hospitaliséiert. Du nur noch 2 weiterkeieren. Man huet nie gepackt, seg chronisch Depressioun as eng Sucht meester ze ginn. Mit 27 waren nun engen Punkt gekommen, wo gemerkt huet, dass es so net mi weitergeht. Wollt mat segem aktuelle Liewe brierchen an auswanderen. Op Urode vu senger Assistent sozial huet den dünn mat Impulskontakt abgeholt. Das mir einerseits schwer gefallen, weil ich miss alles abgehen, weiter ich hat. Aber ich will auch eine Erleichterung, weil ich schon mal gesagt, wenn ich das alles abgehen, das wird das sich auch gar nicht mehr gucken, wird das sich gar noch immer besser leben und das Motivation haben für sie leben. Option, so hecht de Programm vu stationären Auslandstherapien fir Mannerjähriger a Jung Awussener, bei denen der Konsum so problematisch ist, dass ein eng zu groß Platz am Leben anhält. Teresa Macedo ist direktisch von enger posttherapeutischer Communautéit am Norde von Portugal, eng von den internationalen Strukturen, mit denen Impuls eine Kooperation hat. Seit 2018 hält sie auch Lützebäuer ab. Das Prinzip von der therapeutischen Communautéit ist aber es zu Lützeburg in der Form nicht gibt. Das ist eine Wohngemeinschaft, an der Leute mit unterschiedlichen Aufhängigkeiten zusammen leben, die aber nicht ohne Spidolskontext gebunden ist. Wie ich angefangen habe, mit therapeutischen Gemeinschaften zusammen zu schaffen, habe ich den Unterschied wirklich gemerkt. Ich habe herausgefunden, wie es ist, 24 auf 24 mit süchtigen Personen zusammenzuleben. Und ich habe den Unterschied wirklich gesehen, weil die Möglichkeit zu helfen, den Moment wirklich komplett anders ist. Weil Lützeburg so ein kleines Land ist, sind Therapiemöglichkeiten begrenzt. Gerade für Mannerjähriger, bei denen die Aufhängigkeit tags mit anderen Delinquenzen zusammenfällt, gibt es hier im Land nicht wirklich die optimale Struktur. Wir haben in Lützeburg Psychiatrie, d'Orangerie, wir haben 3 Unis, wo Jugendliche encadrieren kann mit einer Problematik. Voilà. Mit das, wie gesagt, auch d'Orangerie und Psychiatrie sind nicht spezialisiert am Jugendlichen zu encadrieren, die massive Konsum haben. Viele Strukturen sind eben schon aufgenommen für die Jugendlichen dann auch zu encadrieren, weil eben noch der Konsum dann am Vordergrund steht, aber weil es eben noch, weil der Konsum so oft so hoch ist, auch nicht möglich ist, dass die Jungen direkt oberst für eine Therapie, das ist noch nicht zugänglich, direkt für eine Therapie zu machen. Die internationalen Kooperationen sind mit ganz unterschiedlichen Strukturen. Nicht für alle Jungen passt nämlich auch die nämliche Therapie. Was wichtig ist bei den Jugendlichen, dass sie in eine Struktur kommen, wo sie einen Kader haben, wo sie encadriert sind, wo sie Sicherheit sind, wo ihnen noch erlaubt, eben dann nicht zu konsumieren. Für das sie mal Zugang zu ihren Emotionen haben, ihre Mächte zu selber gehen, dann eben noch lehren, Regeln an den Kader zu respektieren, weil das eben oft die Jugendlichen sind, die eben, wie gesagt, an heute nicht mehr an die Schule gehen, keine Regeln haben, keine Struktur, voilà. Am Gegensatz zu den Mannerjährigen, die dax nicht als freie Stecker und diesem Programm teilholen, war es für den Nicola eine ganz bewusste Entscheidung. Am August 2022 wird jemand Impulskontakt abgeholt. 2 Monate spät war hier schon an der therapeutischen Communautéit a Portugal. Moin, Nicola. Wie geht es? Das war du? Ja, das war sehr. Heute ist für seinen dritten sogenannte Prova Casa zu Lützeburg. Ein Taskforce, die nicht just wichtig ist, für Zeit nur der Therapie zu präparieren, aber auch für zu gucken, was es mit einem mischt, immer sein altes Umfeld zurückzukommen. Prova Casa gut verlauf. Wie hast du dich so gefühlt heute? Also ja, ich war mit verschiedenen Situationen konfrontiert. Okay. Das heißt, ich hatte müssen umgucken, wie am Restaurant meine Schwestern und mein Papa Alkohol für mich getrunken. Ja. War nicht so mega angenehm. Okay. Aber bon, ich habe schon mal gesagt, ja, so wird das Leben noch Sinn. Ich muss mit dem Gehirn leben. Und auch die Situation können gerieren. Platzwechsel. Wir sind am LTL, dem Lallinger Lycée. Schönen guten Morgen, ich stehe Flight. Der Bob Zäumer ist Suchttherapeut, ein Agent de Prävention bei Impuls. Hier lädt eine Arbeitsgruppe, wo die unterschiedlichsten Berufe aus dem Lycée vertreten sind. Von der Enseignante und dem Educateur über den Bibliothekär hin zu dem Modderbesten aus der Loge.
Sie befasse sich mit dem Ausschaffe vom Guide d'Intervention, einer Art Gebrauchsanweisung, die festhält, was zu machen ist, wenn die Jungen an der Schule beim illegalen Konsumieren von Substanzen erwischt wird. Den Lo anke von dem es noch nie abseieren, der gut Note schreibt, der wahrscheinlich vielleicht denke, du was probiert wird, möchte Glodosen direkt das Signalement zu schreiben. Der Guide geht von Impuls ausgeschafft und gilt unter diesem Schuljahr offiziell für alle Lycée als Basis. An den Arbeitsgruppen ist das Ziel, über konkret Fragen zu diskutieren und so ein für die Lycée spezifisch Grie auszuschaffen. Vier und dem Guide war es echt so, du hast ganz individuell auf so Situationen reagiert. Du hast ganz davon aufgehängt, wen hat die Jungen in einer Situation, als mit dem Jungen in Kontakt kommen. Lo, man Guide also so, dass sie wirklich ein gemeinsamen Link kriegt, die mehr transparent und mehr fair für jeden ist. Auch zwischen den Lycéen gibt es für die Aufklärung vom Guide große Unterschiede an Deals veraltener Approchen. Für Impulse ist es wichtig, dass es dann erster Linie nie darum gehen, den Jungen, den erwischt wird, zu bestrafen, mit jemandem Gespräch zu kommen. Ein Signalement bei der Polizei soll immer die letzte Option sein. Wir sagen, le signalement n'est pas une finalité en soi, mais wir brauchen eine intensive Vorbereitung. Das heißt, mit dem Jungen schaffen, mit der Familie schaffen, mit externen Partnern schaffen. Ja? Aber wenn der Junge noch immer nicht sein Verhalten verändert, was uns ja an dem Moment sorgen möchte, ja, dann ist darüber nachzudenken, okay, wie verhalte ich mich in der Schule? Mir geht es darum, dass halt ganz viele Schüler an und auslaufen, die noch nie konsumiert haben. Aber wenn ich weiß, dass 3 Meter von der Schule weg können sie hier ein Stietje kaufen, ist das für mich wirklich ein Problem. Allgemein soll Suchtprävention nicht mehr, wie das lange der Fall war, durch Aufschreckung geschehen. Ziel wäre es echt, Sozialkompetenzen auszubilden. Bonjour Nicolas. Salut. Auch Sylvie war Jahre lang über den Option-Programm in Portugal. Mittlerweile ist er seit 2,5 Jahren clean, kennt aber immer noch all 1 bis 2 Monate bei seiner Psychologin von Impuls. Er erinnert sich noch genau, wie es war, nach seiner Therapie zurück auf Lützeburg zu kommen. De revoir ma maison, mon pays, clair quoi. C'est un peu ça, c'est sobre et de voir les gens, tout, rien n'a changé. Les personnes, elles sont toutes pareilles. Je peux plus être avec, parce que forcément c'est un danger pour moi. Zurück an sein altes Heim zu gehen, war für Sylvie damals keine Option. Hat er sein Logement encadré von Elisabeth geplündert. Es hat mir immens viel geholfen, nicht eben allein zu sein, weil ich schon an der EU eben an der Therapie gelebt mit 20 Leuten, 23. Ich meine, der Text wird 23, das ist enorm. Und da kannst du immer und über so lange, also nee. Und das geht nicht. Also für mich war das wirklich nicht, ich kann nicht machen. Aber ich muss sagen, die Leute, die mit denen ich gelebt habe, die haben getrunken. Die haben Joints gefilmt, die haben, ich weiß nicht. Ich meine, noch andere Sachen konsumiert. An den letzten Jahren hat sich zu Lützeburg viel getan. Mit speziell Wohnmöglichkeiten für das vulnerable Klientel, die so aus einer Therapie kennt, gerade für Jugendliche, geht es hier im Land bisweilen nicht. Dabei wird gerade in dieser Phase ein geschützter Kader das Wichtigste. Für ihn, den ein Suchtverhalten hat, ist nun mal auch die Anbieter kann da Risiko sein, für eben immer das alte Suchtverhalten zu geraten. Weil das ist das eine Therapie, mit einem Jahr ist lang, ja, aber das geht nicht. Also du musst du noch weiter schaffen, dass du nur willst am Anfang musst schaffen. Weil wenn du auch noch rauskommst und du musst dein Leben genauso viel wie drunter, da geht der nichts anderem schlecht. Also, und das ist eben das Problem hier im Land. Und, ja, wir bräuchten nur wirklich ein Logement, just für Leute, die von einer Therapie kommen, wo mehr encadriert ist, wo nicht die Gefahr ist, am Anfang dann rückfällig zu gehen. Der Nicolas ist mittlerweile seit mehr wie einem Jahr clean. Er steht kurz vor dran, seine Therapie aufzuschließen. Er kann sich vorstellen, auf Dauer in Portugal zu bleiben und da seinem Traum nachzugehen, um Meeresbiologie zu studieren. Ich bin mehr positiv am Leben. Hier hast du Angoissen oder also denke ich, dass es gestern geschieht ist. Aber es hat nicht mehr den Impact auf mich. Weil ich weiß, okay, ich kann nicht mehr daran ändern. Das ist es, was ich schon noch machen kann, dass es heute daran zu schaffen wird, dass es mir besser geht. Es ist ein langer und ständiger Weg, aus seiner Sucht rauszukommen. Das spüren sowohl die Betroffenen wie auch die mit ihnen arbeiten.
É preciso ter coragem para trabalhar aqui. Et brauche Courage fir am Suchtmilieu ze schaffen, weil Frustrationen oft wirklich enorm sinn. Das Resultat allein nämlich stocks weide wäsch von dem wat mir als gefe wünschen. Als Mission de muss mir wirklich mat Leidenschaft machen. Umso méi wichtig ass d'Aarbecht vun der Prävention, vum net Waschkucken a vum Intervenieren ihr en an eng schwéier Sucht aufrutscht. Moi j'avais peur et la dernière fois que le test il était négatif à 0, qu'est-ce qu'on a pleuré? Parce que là c'était vraiment pour lui et il m'a aussi montré qu'il a changé.